Ich muss mich mal aufrechter hinsetzen. Dieser Versuch, ihn rauszudrücken. Rülpsen kann sie auch nicht, Lisa. Langsam sehe ich echt schwarz für dich. Kann sie überhaupt was Spaß macht? Sie kann nicht essen, sie kann nicht schlafen, sie kann nicht rülpsen. Hey. Besonders viel übrig bleibt er ja nicht mehr. Also wenn es bei Cola immer so abgeht, dann trinke ich halt fest noch eine Cola-Dose. Wer den Cola-Dose. Cola-Dose, hab ich gesagt. Anstatt eine Dose Cola. Wer so einen lautischen Rülps erzeugt hat, gewonnen. Und dann fängt an. Für was? Lauteste Rülps. Ja, da muss ich erst leer trinken. Ich kann nicht so viel Kohlensäure auf einmal. Mehr ging noch nicht, war er noch nicht. Super. Es war wie beim Erdbebensvorbeben. Der ist noch in Produktion, trink doch du schon mal, oder kannst du einfach so auf Anhieb. Muss ich erst anbauen. In Bearbeitung. Was musst du so runterkippen, ey? Oh, Schaum. Nochmal. Mann, jetzt ist er wieder verraucht. Das sieht voll komisch aus, wie das aussieht. So voll ineinander gedrückt. Nicht um ganz ernst. Musst du deine Jacke noch so runterhängen lassen? Zählt auf Wurzeln. Nein. Das ist doch eigentlich auch wie Rülps. Wenn du nicht so ein Möwenschiss wirst, dann... Ja, Mann, das war's Vorbeben. Nee, du musst auch mitmachen. Das riecht doch mal. Ich bin dabei. Die Kunst. Vorher war irgendwie nicht so viel in der Dose. Oh Mann, der Apfelcola kann man nicht rüsten. Ich hab von Leitungswasser mehr Rösti die von irgendwie gerade Cola. Ja. Das ist mir schlecht, weil ich so viel Gas brauche. Aber das will ich so raus. Ich massiere ihn. Da liegen beim Bett sind alle voll am Rumkacken von der Größe. Tut mir diese leid, dass sie mich erwischt hat. Ja, schon. Das war der Salat, ey. Der hat auch noch seinen Teil dazu beigetragen. Am Anfang ging es dir noch um den Ton erzählt.